Ah, ihr seid schon da. Ich heiße euch herzlich willkommen zu diesem Corona-Lockdown-Festtags-Silvester-Special mit Karl Lauterbach. Ja, es gibt nichts Besseres als seine grauen oder schwarzen Zähne, Gehirnzellen meinte ich natürlich, zu verfrischen mit tiefgehender Literatur. Ja. Aber genug mit literarischen Worten. Ich habe ein Gedicht für euch verfasst, für diesen herrlichen Lockdown, um diese besinnvolle Lockdown-Zeit noch herrlicher zu verfrühen und feiern. 1, 2, Polizei. 3, 4, vor deiner Tür. 5, 6, hier ist Show Superplex. 7, 8, die Impfung lacht. 9, 10, jetzt werdet ihr flehen. Nun ja, genug mit literarischen Worten, Leute. Ich wünsche euch noch einen frohen Lockdown und bis zum nächsten Booster. Euer Karl Lauterbach.